Was sind denn die häufigsten Fehler, die du so im Alltag siehst? Krafttraining, schlechtes Krafttraining, was Menschen im Fitnessstudio treiben, gesagt kriegen an Übungsausführung, Wiederholungszahlen. Das ist eine Katastrophe, was in deutschen Fitnessstudios los ist. Man muss aber jetzt auch mal ein bisschen das Fitnessstudio, ich sage jetzt mal, verteidigen, weil was ist denn immer so dahinter? Also wir reden hier von einem Preis, der am besten 10 Euro ist. Du kennst das, glaube ich, noch aus deiner Zeit in München. Hier hast du, glaube ich, 3, 4 Fitnessstudios, die, glaube ich, im Monat 10 Euro kosten. Was geht da flöten? Die Beratung. Absolut. Deswegen, Das ist auch gar keine Kritik an die Studios, sondern eher diese, wo wir wieder bei der intrinsischen Motivation sind. Also viele merken ja auch oder die sagen ja, ich glaube, ich habe die letzten Jahre falsch trainiert. Wo ich dann sage, ja, wieso machst du da nichts dagegen? Also ich finde immer so dieses Beispiel, wir gehen 1 bis 2 Mal im Jahr zur Zahnreinigung. Natürlich, weil es die Versicherung auch meistens zahlt. Aber wieso gehen wir nicht einmal im Quartal zum Physio? Und lassen uns einfach mal durchchecken. Da denkt irgendwie keiner drüber nach. Aber ich sage, also es sind auch alles Selbstzahlerleistungen möglich. Man muss nicht mal zum Arzt und sich ein Rezept holen. Einfach einen Termin vereinbaren und sagen, hey, ich würde gerne mal wissen, wo ich stehe. Wir haben die mittlerweile viele, aber man muss sagen, die waren vorher bei uns und haben gesehen, was möglich ist. Und viele von denen kommen jetzt einfach einmal im Quartal vorbei, sagen, hey, das ist mein Trainingsplan, schau mal drüber, guck, ob ich die Übung richtig ausführe und schreib mir doch bitte einfach einen neuen Plan. Kein Problem, wir super. haben auf, wir haben auf jeden Fall jetzt schon mal so einen Punkt erkannt, Wiebke. Ja. Ähm, Neue Innovationsidee von Wiebke S. Ja, also das sind so, also ich sag das den Leuten auch, Rabisa, ihr kümmert ja euch um eure Zähne. Das ist für jeden selbstverständlich, dass man da 1 oder 2 Mal im Jahr hingeht, eine Prophylaxe macht, eine Zahnreinigung und einfach guckt, wie ist Stand der Dinge, was muss ich tun, geht's so, wann soll ich wiederkommen? Aber wir Aber machen Wiebke, das. ich muss jetzt mal eine Lanze brechen für die ganzen Leute da draußen. Das weiß doch auch keiner, dass das der Physiotherapeut macht. Ja, deshalb sage ich es jetzt, Leute, macht euch einen Termin bei eurem Physio, einmal im Quartal oder wenn es nur einmal im Jahr ist, einfach mal zu gucken, hey, wie sieht's denn aus? Ja, definitiv. Wiebke, jetzt kommen wir zu einem ganz, ganz spannenden Thema. Jetzt haben wir ja schon vorher so ein bisschen darüber gesprochen. Nationalmannschaft. So, jetzt haben wir ja viele Nationalmannschaften, ja. Fangen wir an vom Fußball, das kann sich jeder vorstellen, dann hört man noch ab und zu, ähm, klar, Frauenfußball, lassen wir jetzt auch mal so, Eishockey, okay, gut, dann Tennis, die haben alle ihren eigenen Physio- und Athletiktrainer. So, und dann kommen wir bei dir und dann hat es mich ehrlich gesagt so mal kurz ein bisschen geschüttelt, da habe ich mir gedacht, was ist das? Beachhandball. Erste Frage, wahrscheinlich die Lieblingsfrage von allen, die das erstmal hören. Wiebke, ich weiß es ja mittlerweile, was Beachhandball ist, aber vielleicht erklärst du es unseren Zuhörerinnen und Zuhörern mal, was ist es denn? Es ist einfach Handball im Sand. Also die erste Frage, die ich dann normal kriege, ist Beachvolleyball. Und ich so, nein, Handball. Und ja, man kann nicht prellen im Sand. Es ist ein kleineres Feld. Wir spielen 4 gegen 4. Es ist sehr dynamisch und schnell, weil es Spezialisten gibt für Angriff und Abwehr. Das kann unterwegs gewechselt werden. Der Tormann kommt normalerweise mit raus als fliegender Tormann. Es ist sehr akrobatisch. Also es gibt Trickshots in der Luft, wo man sich einmal um die eigene Achse dreht oder in der Luft den Ball fängt und gleichzeitig wirft, was auch dann 2 Punkte gibt. Also es ist ein sehr schnelles, dynamisches Spiel, ja, was riesengroßen Spaß macht und ich glaube, es kommt zum Glück immer mehr, dass es präsenter wird, wahrscheinlich auch, weil wir einfach sehr erfolgreich sind, das muss man auch mal sagen, in Deutschland, Männer wie Frauen, was leider in den Medien noch nicht so sehr angekommen ist. Aber ich erhoffe mir da, dass die nächsten Jahre einfach ein bisschen mehr kommt und auch mehr mediale Präsenz dafür da ist.